जी आप कहाँ से हैं? साथ शामिल फ्रंकनटाल से। कितना बनता है यहाँ से? इधर 100 किलोमीटर। आप 100 आए हैं और 100 जाना? क्रॉस के तो हम अच्छा अच्छा। माशाल्लाह। हाँ आप कहाँ से आए हैं? डार्मस्टाड से। आप भी डार्मस्टाड से? ग्रोस क्रॉस साथ ही आना है और साथ साइकिल पे। कितना आज चला है साइकिल पे? आज और अभी चलना 100 किलोमीटर हो जाएगा? 50 टोटल होएगा। आप भी ग्रोस क्रॉस? फ्रीड बैरक से हैं। आप तो ग्रोस क्रॉस हैं ना? आप भी ग्रोस क्रॉस हैं? फ्रंकनटाल से। दराया से मीर साहब ग्रोस क्रॉस से और बेतसबू और फ्रीड बैरक। आप कहाँ से आए हैं? राइशल साइम से। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। माशाल्लाह जी। Nochmal. Norden und Westen und wenn die Waffen nur der Takbir. Allahu Akbar. Die Atfal können das besser, ja? Falls die Frage nicht klar rüberkam, der Herr möchte gerne wissen, wie ordnen wir uns in dieser Abspaltung Sunni, Schia ein, wer sind wir genau, also wo kommen wir überhaupt rein als Gruppierung, und das können wir ja so auch gleich Imam Basil Tarik hier weitergeben. Vielen Dank. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. जी चल रहा। Basil Tarik, ich bin 78 Jahre alt und 6-mal in Opa geworden. Ich bin seit 45 Jahren in Deutschland und ja, ich bin Imam dieser Moschee. Jesus Christus gestellt, und die gleiche Frage wurde auch der Begründer der Ahmadiyya-Muslim Gemeinde gestellt. Ein Mann hat gesagt, es gibt doch viele Gruppierungen im Islam. Sunniten, Schiiten, Wahhabiten. Unter den Schiiten gibt es weitere Gruppierungen. Da gibt es heutzutage 73. Und dann hat er gesagt, wozu wollen Sie noch eine Gruppierung begründen? Das heißt Ahmadiyya-Muslim Gemeinde. Es gibt viele Gruppierungen. Warum? Dann hat er gesagt, und eine wunderbare Sache war, der Mann, der diese Frage gestellt hat, er war ein Schneider? Ja. Er war ein Schneider. Er hat gesagt, hast du nicht gesehen, wie ein Schneider zum Beispiel ein Hemd zusammenbindet? Erstmal, es gibt ein Stück, schneidet diese Kleider gleich in 20 Stücke. Dann er legt das zusammen, dadurch erscheint ein schönes Hemd. Er hat gesagt, ich bin deswegen gekommen, wie alle islamische Gruppierungen in den Ahmadiyya, den wahren Islam, vereinen. Damit, ich bin gekommen, weil ich bin der Messias, ich bin der Reformer. Und ich bin von Gott gekommen. Ich bin nicht wie eine Religionsgelehrte oder jemand, ein Mullah oder ein Alim. Nein, ich bin von Allah, von Gott beauftragt worden. Ich bin der Messias, genauso Messias wie Jesus Christus. Ich bin gekommen, um die Fehler der muslimischen
Gemeinden zum Beispiel zu beseitigen und die ihnen auf ihre Fehler aufmerksam zu machen und dann die alle Muslime in diesen wahren Islam, was der heilige Prophet Muhammad, viele Gott sei mit ihm gebracht hat, wieder vereinen. Ich sage Ihnen nur ein Beispiel. Moses war ein Prophet. Er hat Gesetz mitgebracht wie Tora. Und dann, als Jesus erschien, als Messias, Jesus Christus, wissen Sie, zu dieser Zeit, die Juden haben 72 Gruppierungen. Und dann, Jesus wurde auch vorgeworfen. Du bist noch eine Sekte begründet? Die Juden haben jüdische Gelehrten, sie haben gesagt, willst du noch eine Sekte gruppieren? Wir haben schon genug Sekten, 72 Sekten, ja? Jesus kam, nein, ich bin gekommen, um diese Sekten abzuschaffen und die alle Juden kann man sagen, diese Richtung zu führen, wo sie Moses führen wollen. Ich bin gekommen, um nach der Prophezeiung der Tora. So, das war die Antwort. Wir sind eine Reformgemeinde und durch diese verheißene Messias, der erschienen ist, der wird, inshallah, durch ihn wird alle Muslime vereinen und wir wollen auch die Fehler, zum Beispiel, die Muslime korrigieren, zum Beispiel Fehler über Dschihad. Töten, nein. Er hat gesagt, Dschihad heißt nicht töten. Dschihad heißt, ich habe heute der Oberbürgermeister gesagt, ich habe gesagt, Dschihad heißt bei mir, wenn ich jeden Tag diese Obdachlosen in Frankfurt Essen hinbringe, also gebe, das ist auch Dschihad für mich. Wenn ich alle Analphabeten den Leuten beim Deutsch schreiben und lesen beibringe, das ist auch mein Dschihad. So, das ist nur ein Beispiel. Ich kann darüber vielleicht einen Vortrag halten, was hat Ahmadiyya bei Muslimen korrigiert. Aber das braucht ein extra Thema. Zum Beispiel, also es gibt ja auch im Christentum die unterschiedlichen Meinungen. Also im Katholischen heißt ja, Gott, also Jesus ist Sohn Gottes, dann gleichzeitig der Heilige Geist, also 3 Personen, aber doch eins, wo es ja auch im Christentum manchmal ein bisschen Konflikte gibt mit dieser Einordnung. Das ist nur die erste Anmerkung. Die zweite, Sie haben ja vorhin den Dschihad erwähnt, das meint, es gibt ja den kleinen und den großen Dschihad, ja, und leider ist ja durch die heutige Zeit der Begriff Dschihad mit Terror verbunden und das ist ja nicht der Ursprung. Ja, also Dschihad hat eine ganz andere Bedeutung, genau wie das Fingersymbol, was von ISIS, von Daesh missbraucht wurde, hat ja auch eine ganz andere Bedeutung eigentlich. Und wir hatten auch ein sehr tolles Gespräch und so wie ich das verstanden habe, ist ja der Gründer ihrer Religionsgemeinschaft der Messias. Und der Unterschied ist, bitte korrigiere mich, wenn ich das falsch wiedergebe, der Unterschied ist ja auch, im Islam gibt es ja nur einen Propheten, also Prophet Mohammed, und danach kommt kein Prophet mehr. Ja. Und so wie ich das verstanden habe, ist ja bei ihrer Religionsgemeinschaft, die eine sehr junge Religionsgemeinschaft ist, so wie die Bahai auch, die sind ja auch sehr jung, ihr Gründer der Messias. Genau. Die Nachfolger nennen sich Kalifen und wir hatten eine Frage, wo wir gesagt haben, wir müssen einen Imam fragen. Also die Frage war, oder ich habe gefragt, Messias geben könnte, der in Zukunft kommt. Das war, glaube ich, unsere Frage, gell, die wir noch offen hatten. Ja, und wir wollten einen Imam fragen, aber wir hatten dann keinen zur Hand. Das wäre die Frage, ob in Ihrer Religion noch ein Messias kommen könnte. Ja. Okay. Und die Frage ist, ja oder nein? Und wenn ja, warum er kommen könnte? Oder aus welchem Grund? Und wann er kommen könnte? Okay, gut. Also, zu sehen oder wäre es dann vielleicht ein Mujahideen oder okay. Ich stelle mich kurz vor, ich heiße Talhat Halon, ich bin auch einer der leitenden Imame von 3 in Frankfurt. Und ich sage
habe noch so viel, dass ich mein Imamstudium hier in Deutschland absolviert habe von unserer Gemeinde aus. Das heißt, wir bilden deutsche Imame aus, wenn der deutschen Sprache wichtig sind. Bevor ich auf die Frage eingehe, will ich noch einen Punkt erwähnen. Wir sagen, dass Mohammed der letzte